Fifty languages Ninety-four Vierundneunzig Konjunktions one Konjunktionen eins Konjunktionen eins Warte, bis der Regen aufhört Warte, bis der Regen aufhört Warte, bis ich fertig bin Warte, bis er zurückkommt Ich warte, bis meine Haare trocken sind Ich warte, bis meine Haare trocken sind Ich warte, bis der Film zu Ende ist Ich warte, bis der Film zu Ende ist I'll wait until the traffic light is green Ich warte, bis die Ampel grün ist Wann fährst du in Urlaub? Wann fährst du in Urlaub? Before the summer holidays Noch vor den Sommerferien? Yes, before the summer holidays begin Ja, noch bevor die Sommerferien beginnen Ja, noch bevor die Sommerferien beginnen Repair the roof before the winter begins Reparier das Dach Reparier das Dach, bevor der Winter beginnt Reparier das Dach, bevor der Winter beginnt Wash your hands before you sit at the table Wasch deine Hände, bevor du dich an den Tisch setzt Wasch deine Hände, bevor du dich an den Tisch setzt Close the window before you go out Schließ das Fenster, bevor du rausgehst Schließ das Fenster, bevor du rausgehst Wann kommst du nach Hause? Wann kommst du nach Hause? After class? Nach dem Unterricht? Nach dem Unterricht? Yes, after the class is over Ja, nachdem der Unterricht aus ist Nachdem er einen Unfall hatte, konnte er nicht mehr arbeiten Nachdem er einen Unfall hatte, konnte er nicht mehr arbeiten Nachdem er die Arbeit verloren hatte, konnte er nicht mehr arbeiten Nachdem er nach Amerika gegangen war, ist er reich geworden Nachdem er nach Amerika gegangen war, ist er reich geworden Untertitelung. BR 2018